Hallo, liebe Zuschauerinnen, liebe Zuschauer. Ich begrüße euch Gustavo Moreno Morales. Sei willkommen zu einem neuen Beitrag von Gustavo unterwegs. Ja, unterwegs bin ich in Kiew, die Hauptstadt von Ukraine. Und ja, ich wollte euch zeigen, das sind einige von den wenigen Gebäuden, die hier in Kiew selbst betroffen wurden während dieses Kriegs. Also hier in der Stadt merkt man gar nichts, muss ich sagen. Es sind wie diese Gebäude nur die wenigen, die getroffen wurden. Die Leute sind sehr misstrauisch, auch wenn ich auch mich ausweise so als Journalist. Ja, sehr, sehr misstrauisch. Ich werde angesprochen, wenn ich Fotos oder Videos mache von Zivilpersonen. Einfach so Zivilpersonen sind sie auch sehr, sehr, sehr misstrauisch. Mal gucken, wie lange ich das drehen darf, bevor jemand mich anspricht. Wie ich schon sagte, also so sieht man nur die wenige. Also ich musste hier mit einem Taxi bin ich hierher gekommen, ein bisschen weit vom Zentrum entfernt. Und ich hatte auch gesehen, wie junge Leute so auf der Straße von Militärs oder von Polizei angehalten werden und ja, nach Papieren gefragt werden. Aber ich bin gestern angekommen um 6 Uhr abends. Ich durfte nicht mit dem Auto rein wie Kiew. Musste mein Auto 80 Kilometer von hier entfernt lassen und von da weiter mit dem Zug. Um 6 Uhr abends war ich hier. In Kiew wohnen normalerweise, wurde mir auch vorhin von Jura, sehr netter Mensch, an Hauptbahnhof gesagt, normalerweise 5 Millionen Personen, aber jetzt schätzt man so zwischen 2 und 2,5 Millionen die Anzahl von Personen, die die Stadt verlassen haben, ja, aufgrund des Krieges. Bei dieser Aufnahme jetzt zum Beispiel halte ich mein Handy einfach so mit dem Handy und dem Mikrofon und so weiter, weil ich weiß nicht, in welchem Moment ich mich ausschalten muss. Aber wie gesagt, die Leute sind sehr, sehr misstrauisch, sehr misstrauisch. Es gab Leute in Zivil, die mir auch so verpfiffen haben, sozusagen, bei Militärs. Und ich musste mich ausweisen. Aber ansonsten kann man sich so frei bewegen. Also die Geschäfte laufen noch. An den Tankstellen bilden sich ich habe keine Schlange da gesehen, bei keiner von den verschiedenen Tankstellen. Und wie ich schon sagte, also die meisten Schäden so findet man so 20 Kilometer in Richtung Ost. Da sieht man viel mehr. Aber hier in der Hauptstadt ist ruhig. Und ja, ich fühle mich sicher hier, muss ich sagen. Ich versuche da zu zoomen. Ah ja, jetzt. Yes.
Also ich bleibe heute hier in Kiew, bin gestern angekommen, wie gesagt, um 18 Uhr und ich bleibe nur heute. Heute Nachmittag fahre ich zurück nach Lemberg. Also die Strecken sind ganz schön weit weg, ganz kurz. Ich versuche jetzt wieder zurückzuzoomen. Ich schaffe momentan nicht. Also wie gesagt, mir, der Jura hat mir gesagt, normalerweise wohnen hier in Kiew und die 5 Millionen, genau die Zahlen weiß man nie, sagte er. Aber jetzt müssen so ungefähr 2 bis 2,5 Millionen Personen, die Stadt verlassen haben. Am Bahnhof vorhin habe ich den normalen Verkehr, so Betrieb gesehen. Ich hatte mit was anderes gerechnet. Genauso wie am Busbahnhof. Es war nur ein Bus, der mit Personen so gekommen war. So, endlich, jetzt. Aber ansonsten die Situation hier, so wenn man sich so bewegt hier in der Stadt, finde ich das nicht so gefährlich, muss ich sagen. Also gefährlich ist in der Zonen außerhalb, 20 Kilometer von hier mindestens, wo auch das Militär, also wo da geräumt wird. Also man vermutet da Minen, also die gehen davon aus. Und dann da in diesen Bezirk darf man nicht rein. Deswegen mit diesen Bildern von hier werde ich mich verabschieden, so von hier von Kiew. Weil ja, die andere, wo die Gebäude ganz schon betroffen wurden, da kommt man nicht rein. Und wie Sie sehen, so hier daneben ist ein Einkaufszentrum, ein Mall oder so. Und da, ja, Leute gehen rein und raus. Heute Montag. Ja, schöne Grüße, Chiki, sende ich von hier. Das sind Leute, die diesen Kanal unterstützen. Dann denke ich jetzt an Marco Witte. Vielen Dank, lieber Marco. An Ivor, da, my grave, ja, in der Groner Tor ist 24. An Matthias Jacobs. Rewe in Rossdorf, Andres Turb, Villa Dalman. Danke, dass Sie diese Sendung möglich machen.